Teil 5. Ja. Teil 4. Is mir irgendwie abgekackt. Schlecht. Deswegen war die Folge ja so kurz. 8 Minuten. Naja. Jetzt versuchen wir's einmal nochmal. Damit wären wir bei Teil 5. Ich hab euch den 10-Minuten-Teil, hab ich euch natürlich aufgeladen, damit da nicht irgendwelche, keine Ahnung, da heißt's dann so, oh, du hast den Teil noch gar nicht gespielt und der war furchtbar, das ist schlimm, schlimm, keine Ahnung. Wir müssen nach wie vor zum Dr. Coleman zurück. Ich hab jetzt keine Ahnung, was in die letzten 10 Minuten alles sichtbar ist. Deswegen spoiler ich jetzt nicht, was passiert. Es geht einfach nahtlos weiter, fangen wir an, habe die Ehre, servus, wir spielen übrigens auf schwer. Also das wird nach wie vor beibehalten. Ich werd, wenn ich den Schwierigkeitsgrad ändert, werde ich das sagen. Los geht's. Ist das Viech da? So, ich sammle meine Sachen und dann können wir los. Da ist er weg, der Mr. Coleman. Ich weiß nicht, im letzten Teil hab ich's, glaub ich. Woo! Okay, jetzt bin ich tatsächlich nochmal erschrocken, obwohl ich weiß, was passiert. Was ist denn jetzt? Wah! Oh, leck, Alter. Okay, das hab ich nicht gewusst. Oh Gott! Aber wieso denn? Okay, damit hab ich nicht gerechnet. Scheiße. Auf schwer hört das Viech offensichtlich dieses Ding. Piep, piep. Oder vielleicht hat's mich da draußen auch gesehen, kann auch sein. Was ist denn jetzt los? Da wollt man eigentlich nicht hin. Ja, das ist dieser kleine Konflikt, wo mir vorher der Dings abkackt ist. Ich hab einen Spielstand, der ist 10 Meter weiter. Und wenn der jetzt weg ist, ist es natürlich scheiße. Na, ist nicht weg. Dann müssen wir uns wohl oder übel am Herrn Coleman nochmal zuschauen, wie er abnimmt. Ich sammle meine Sachen und dann können wir los. Währenddessen werd ich mal meine Pistole nachladen. So schaut's aus. Mr. Coleman! So, dass wir uns jetzt das nicht nochmal geben müssen. Das sind nämlich wirklich bloß 10 Meter. Was denn jetzt? Druck halt. Oh Gott, Alter. Wow, da war's jetzt grad gekommen, das Mistviech. Gut, kann das Aufzug fahren? In Teil 2 kann's Aufzug fahren. Das weiß ich. So. Also, wie man sieht, 10 Meter weiter. So schlimm ist es nicht. Allerdings hab ich da jetzt auch noch nicht gespielt, ich hab keine Ahnung, was wir da müssen. Erstmal speichern, das wird einmal das Gescheiter sein. Aber ich hör's ja schon wieder. Das Mistviech ist genau über mir. Das Mistviech ist genau über mir. Ich muss wahrscheinlich da oder da oder da in die Tür rein. Und da kommt's aber 100 Pro. Ein Elektroschocker. Ja, das hat jetzt mit Sicherheit nicht gehört. die Luftschacht um. Ist da Luftschacht herin? Nö. Ich weiß immer net, ob während dem Terminal was passieren kann. Frank, ich bin halt jetzt zur Marshall-Folge über weibliche Booster, ich habe keine Ahnung, wie lange Marshall ist. Kühlsystem aktivieren. Wasserstoff. Oh Gott, das Viech bewegt sich trotzdem. Ah, da kann man sich verstecken. Gut. Was hilft mir der Elektroschocker? Hilft mir doch gegen das Alien nix. Finden Sie ein Medikit. Zu primärer Pflegebereich. Wenn ich gar kein Medikit finden mag. Ist das das Kühlmittel? Das Drecksviech sitzt da drin. Tja, ich weiß jetzt auch net, gell? Ich hab nix da. Komm jetzt ja net da oben. Ja, das hab ich mir gedacht. Und da seht's mich 100 pro. Schnell ab vom Hof. Ab vom Hof. Oh Gott! Geh wieder in deinen Lüftungsschacht auf, du Mistviech. Nein! Nein, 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 nicht rausgehen! Bist du bescheuert? Genau. Oh, oh. Schleich di! Kemmen mer jetzt das Ding eischalten? Ja. Jetzt hat's mich aber, jetzt hat's mich aber, jetzt hat's mich aber. Oh. Warum kommt denn das Viech immer da einer? Das soll nicht da einer kommen. Oh Gott! So, jetzt außer hier nach links. Ja, super, mal lieber. Das war's! Oh. Man muss wieder da anfangen, oder? Das ist unbedingt. Gut. Wir wissen, wir müssen straight da um. Nicht runterkommen jetzt. Warum ist dort zu? Müssen wir einen Elektroschocker brauchen. Ist da offen? Nein. So. Das geht ja recht schnell. Jetzt brauch ich mehr Angstzigaretten, weil mir da echt der Paranoia-Wahn schon wieder ins Knackeis sitzt bis zum geht nicht mehr. Puh. Anstrengend und stressig, ordentlich sogar. Aber so wie ich das jetzt seh, ist da hinten jetzt halt off. Wieso schau ich noch weiter rein? Samuels, da ist eine Dr. Lingard, leitende medizinische Offizierin. In ihrem Büro sollten Sie herausfinden können, wo hier alles gelagert wird. Viel Glück, Ripley. Beeilen Sie sich. Jetzt ist quasi der Schacht off, gell? Mach ja keinen Scheiß in dem Schacht drin, ich schwör's dir. Das kann doch nicht da herin sein, oder? Das ist auf alle Fälle heraußen. Das ist auf alle Fälle heraußen, das Mistviech. Bloß wo muss ich jetzt hin? Da gradaus außi. Mein Gott, Alter, ich hab keine Karten und nix. Da stapft's umeinander. Mei, Mizi, ich sag das, lass du den Leffe jetzt einmal stehen, weil ich einen Vogel krieg. Oh Gott, geh halt weg! Vieh mal ein bissel beobachten. Ja, super. Ich muss wahrscheinlich da irgendwie rundrum. Soll denn das vonstatten gehen? Psst. Ja, super. Und jetzt, wenn sie sich umdreht, bin ich hie. Hopp, lauf nach links. Du laufst jetzt nach links. Weil du cool bist. Muss ich da überhaupt hin? Muss ich überhaupt nicht hin? Das war's. Mehr Dusel als Verstand, Alter. Ich hab so en Stress so im Gnack mit dem Scheiß. Besuchern ist das Rauchen untersagt. Aha, du bist eingeschlafen. Schlüsselkarte benötigt. Speichern. Speichern. Molotow-Cocktail. Speichern. Ich glaub, der Molotow-Cocktail, der kann was, der haut's ab, glaub ich. Oh Gott, das Konto. Zugangscode. 2505. Samuels, bin schon unterwegs. Ah, wieder mehr Stress. Mehr Stress als Verstand, Alter. Wieso? Ja gut, das kann schon gehen. Ist das Mistviech jetzt da, oder nicht? Das ist hinter mir. Man kann nicht sofort nochmal speichern, oder was? Molotow-Cocktail ist gut, wenn das Viech kommt, kriegt's. Boah, Alter! Bist du behindert? Ah, das schreckt mich. Muss ich jetzt da rundrum laufen, oder? Mei. Maximal unfair gemacht. Ich schmeiß da sofort den Molotow ins Gesicht. Wo muss ich hin? Ja, super. Aber wieso denn? Oh Gott! Übergangspatienten müssen ihre Crewnummer und Andockzulassung angeben. Das is genau da, da irgendwo. Ich muss wahrscheinlich da den Gang hinter oder da einer. Wenn's so kommt. Das is so weit weg. Oh, das is so stressig, Alter. Ich kann schon gar nix mehr sagen die ganze Zeit, weil ich die ganze Zeit d'Fotzen offen hab und schnaufen muss. Is jetzt wieder in seinem. Was soll jetzt da? Durchsuchen Sie Lingards Büro nach Informationen. Ah. Das heißt, ich muss da wieder raus, ja. Wer hätte das gedacht? Bevor Waits hier alles abpriegelt, ich gehe nach oben zur Küche, sichern Sie zu, dass es keine drohende Arzneirausgabe ist. Jetzt gleich Erste Hilfe und Medizinvorräte von der St. Christopher. Hier Lingard. Medizinische Offizierin Sevastopol-Station. Ich möchte zu Protokoll geben, dass ich bezüglich des Indexpatienten der Anesidora unter Zwang gestellt wurde. Ransom, Seegsons Einsatzleiter, er hat gewisse Drohungen gegen meine Karriere und meine Zulassung gemacht. Das will ich dokumentiert haben. Aber Gott steh mir bei. Diese Frau brauchte Hilfe. Ich wusste nicht, was für ein Parasit das war. Aber er hat etwas in ihrem Inneren abgelegt. Aha. Es tut mir leid. Mir waren die Folgen nicht bewusst. Wie denn auch? Ja. Alles klar. Hocken wir uns unter den Tisch erst einmal und bauen wir mal einen zweiten Molotow-Cocktail. Man kann nie genug Molotows haben. Was braucht man da noch? Sprengkapseln und Zefix. Wie funktioniert eigentlich dieser Geräuschmacher? Das werden wir mal testen, wenn wir beim nächsten Speicherstand sind. Ich glaub nämlich, den kannst du platzieren irgendwo und wenn der natürlich sofort das Trällern anfängt, ist behindert. Aber wenn man den einschalten und ausschalten kann, dann ist es natürlich geil. Dann kannst du, schleichst ein bissel viere, dann weißt du, ah ja, weißt du was, du hörst jetzt das und laufst da hin und dann kann ich da gemütlich gehen. Mist, ich steh schon wieder vor der Haustür. Was genau? Ja, und jetzt geht die Tür auf. Tolle Wurst, Alter. Ah! So, jetzt schauen wir, was wir mit dem tun müssen. Durchsuchen Sie den Operationssaal nach einem Medikit. Möchtst mich du verarschen? Möchtst mich du verarschen? Jetzt müssen wir den ganzen Weg da rauf und schätzungsweise dann da nach rechts um, hä? Na gut. Das is in den Lüftungsschacht rein, oder? Okay, gradaus und Kurven. Besuchern ist das Rauchen untersagt. Ich glaub, mir san noch richtig. Na, san mir net. Wieso net? Ah, wieso net? Aber vielleicht kenne mir da jetzt eini. Mei, schauen mir mal. Zur Not kriegt unser ekliger Freund en Molotow ins Gesicht. Zur Sicherheit mal speichern, schadt net. Müssen wahrscheinlich den Gang da oben, hä? Oder nee, en anderen Personalkombüse. Dr. Lingard. Das klingt, aber das kann ich wahrscheinlich nicht. Fuck. Fuck, wo? Ah, wir haben ja die Schlüsselkarten gefunden. Sehr gut. Ah, gut. Das so sehr gut war, weiß ich nicht. Hier ist alles im Eimer, Samuels. Karten, Karten is gut. In dieser Anlage sind Synthesenkrankenpfleger tätig. Falls Sie lieber von einem Menschen versorgt werden wollen, melden Sie dies bitte. What the fuck is this? Da san Syntheten aa noch unterwegs und das Alien-Mistviech. Was? Ich krieg Plack. Erstmal habe die Ehre an den Xerox. Oh Gott, wo wird's denn da wieder entlang gehen? Ein Licht! Hat das noch jemand gesehen? Was? Okay. Was ist das? Hält hier außer mir keiner die Augen offen? Da drüben war ein Licht. Oh fuck, Alter, die sehn das Licht von der Flaschen. Gut, wär da irgendwie komisch, wenn net. Was zum Teufel war das denn? Aufgepasst! Ich hab da drüben ein Licht gesehen. Ja, jetzt verpisst eich einmal da wieder. Oder lasst das Alien kommen oder was weiß ich nicht. Das schock ich mit dem Elektroschocker aus, dann ist er gut. Ja, ist ja gut, jetzt verpisst euch halt! Hallo? Ist das nicht ganz dicht? Übergangspatienten müssen ihre Crewnummer und Andockzulassung angeben. Wenn ihr sie findet, ruft. Da stimmt was nicht. Oh nein. Wo versteckst du dich? Bleibt ruhig, Leute. Reißt euch zusammen. Ich glaube, das sind Menschen. Hört auf zu schreien, ihr macht mich nervös. Sie überstrapazieren jetzt aber ihr Glück. Das ist ihre letzte Chance. Hab ich mir schon gedacht, dass du da hinkommst, du. Das ist aber jetzt ein Witz! Holy shit, Alter. Oh, oh, das schaut unter den Tisch ei. Oh, oh. Oh, oh. Oh, oh. Puh. Jetzt geh halt weg. San Cristobal Krankenstation empfiehlt Six- und Krankenversicherung. Jetzt geh halt weg. Der Heimat. Ja, du Mistviech. Ah! Ah! Mistviech! Chill, chill. So, jetzt werden wir mal den Geräuschemacher testen, was der wieder genau funktioniert. Sicherheitshalber bauen wir uns auch mal einen, haben wir irgendeine Komponenten. So. R halten, platzieren. Also man kann ja wahrscheinlich. Aha. Gut, da bleibt's 5, 6 Sekunden stehen. Das ist ja schon mal gut. Kann man den mit. Ah, der lässt sich nimmer einsammeln. Lässt sich der nochmal einsammeln? Nö. Ärgerlich. Gut. R halten, platzieren. Dann schauen wir mal, was. Ja, natürlich. Hat's das jetzt schon gehört? Besuchern ist das Rauchen untersagt. Na. Ja, aber das Ding ist schon mal gut zum Wissen, weil da läuft das Viech straight dahin. Böse Meats. Dumme Meats. Hat's mi jetzt g'sehn, möcht ich sagen. Oh, oh. Gut, dann können mer Molotow aa gleich probieren. Okay, der Molotow bringt en Scheißdreck. Molotow bringt doch kein Scheißdreck. Wow. That's good. That's amazing. Aha. So, schon mal gut zum Wissen. Wird mer mir den nochmal lohnen, weil jetzt hab ich Molotow weggeschmissen und en Geräuschemacher weggeschmissen. So, nochmal. So, die Schlüsselkarten haben wir vorher schon gemacht. So, bloß wo jetzt da hin? Schlauerweise, glaub ich, eher unten lang. Das werden wir straight testen. Hier ist alles im Eimer, Samuels. Ob ich mir schon eingekackt hab? Ja, so ganz noch nicht. Es ist ja nicht so schreckhaft, so, das ist dieses Paranoia-Gefühl einfach, das wo da ständig am Start ist. Das ist wirklich eigentlich geil gemacht, aber ich bin halt eigentlich überhaupt nicht der Mensch dafür. Ich weiß auch gar nicht, warum ich das überhaupt tue. Warum spiel ich das Spiel? Ich weiß es nicht. Oh, da sind Leute vorn. Oh, da sind Leute vorn. Ist hier noch wer außer mir? Thug Life. Lebensmüde? Das wäre nicht das erste Mal, dass ich töte. Leute wie du haben es nicht verdient zu überleben. Tja, jetzt kommt aber gleich ein böser Riese und reißt dir den Kopf ab, Motherfucker. So, jetzt hab ich allerdings wieder dieses Mistviech da. Ich schätze mal, dass wir da rein müssen oder da rein müssen. Ah, da vorn war der Karten gewesen, gell? Schlecht für mich. Geh wieder rein in dein geschissener Scheißhausschacht, du Penner. Ich glaub, noch eins weiter. Schauen wir mal. Lauft schon wieder umeinander. Lauft schon wieder umeinander. Und zwar direkt vor der Haustür. Natürlich direkt vor der Haustür. Warum hab ich jetzt nur noch einen Geräuschemacher? Wann finden das endlich die anderen Menschen? Da noch andere, da noch drei andere oder so. Oder hat's die schon gegessen? Hat's die schon gegessen? Übergangspatienten müssen ihre Kundennummer und Einlog-Zulassung angeben. Oh, oh! Komm ich raus? Kimm ich schun auße, do kimm ich schun auße. So, jetzt müssen mer nur schauen, wo mer hin müssen. Ich glaub, links umme und aufi. Durchsuchen Sie den Operationssaal nach einem Medikit. Der da ist, das ist er nicht. Aber an dem scheiß Operationssaal roasen aa noch irgendwelche Menschen rum. War das ein Kartenabschnitt? Das ist verkackte Notaufnahme. Ja gut, da kann man aa mal reinschauen, vielleicht findet man was zum Bauen. Nein, es passiert irgendwas anderes. Es ist oben in die... Oh, da ist ein Lüftungsschacht, wo's kommen kann. Gehst du weg? Es ist relativ weit weg. Jetzt schauen wir mal da an das Terminal hin, was da gibt. Und ganz ehrlich, die Stimmung ist wirklich Weltklasse gemacht. Also es ist wirklich geil gemacht, ja. Es ist eine formelle Beschwerde in einer Krankenstation. Ich möchte nicht von einem Androiden behandelt werden, egal welcher. Ich bin ein leitender Angestellter von Seegson mit Betreten von Sevastopol. Krankenstation empfiehlt Seegson Krankenversicherung. Fürsorge fernab der Heimat. Akute Verätzungen an Armen und Beinen. Schaut nach Säure aus. Behandelnder Arzt Dr. Kuhlmann. Verdacht auf Hirnschaden als Folge von Ersticken durch Erwürgen. Keine Behandlung möglich. Bettenverschwendung. Dann hat dieser Facehugger wahrscheinlich diesen hier gemacht. Der Vorfall. Morley, Lingard hier. Die Marshals wollen, dass wir jetzt nach dem Vorfall die Krankenstation absperren. Sie schicken ein Team, um herauszufinden, was die Patientin eingeschleppt hat. Ich habe ihnen gesagt, dass es schnell war, aber sie scheinen überzeugt, dass sie es einfangen können. Sie haben Netze. Ich werde draußen ein vorübergehendes Krankenzentrum aufbauen. Sie haben vorübergehend das Kommando. Lassen Sie Kuhlmann nicht rein, was er auch sagt. Das Letzte, was wir brauchen, ist, dass er sich in Gegenwart von Marshal Waits medizinisch selbst versorgt. Sie haben Netze. Echt jetzt? Hey, da ist ein riesendrumm Alien-Viech. Das ist ungefähr 2 Meter groß, voll stark und voll krass. Das ist der krasseste Scheiß. Hey, fangen mer's! Mit was denn? Hey, mit Netze! Hä? Kimmit's. Schauen wir mal, was wir bauen können. Besuchern ist das Rauchen untersagt. Die Geräuschemacher sind, glaub ich, nicht schlecht. Die sind so. Ja, mal Blendgranate, Molotow können wir uns nicht bauen. Bomben können wir uns auch nicht bauen. Und mein Piepser sagt da grad aus. Ja, da liegt noch was. Wie's in meinem Spiel läuft, momentan relativ schlecht. Also was heißt schlecht? Also ich tu halt momentan nix, aber ich hab bald Urlaub und da machen wir dann weiter. Gibt's auf alle Fälle wieder einen Stream. Was ist denn jetzt wieder? Was ist denn jetzt wieder gewesen? Warum ist es jetzt da? Geh wieder in deinen Lüftungsschacht auf, du Arschloch! Die Frage ist, was soll denn das jetzt? Was tut denn sie da? Was soll denn die Scheiße? Verpiss dich! Ins Gesicht gschissen. Bin mir net ganz sicher, aber wenn ich jetzt ins Alien und isst mich. Mister Leberkas, habe die Ehre. Wo ist denn jetzt hin? Jetzt hab ich kurz in den Chat reingeschaut, jetzt ist es weg. Was soll denn das? Hallo? Ich glaube, sie waren da drüben. Wir sind nicht allein. Alien, ausnahmsweise hab ich jetzt einmal nix dagegen. Was ist denn jetzt? Ich glaube, sie waren da drüben. Wir sind nicht allein. Ich glaube, sie waren da drüben. Was soll denn das? Wir sind nicht allein. Habe die Ehre, Buddy. Ausbildungsprozess safe, passt, GZ. So, wieder. Übergangspatienten müssen ihre Crewnummer und Undock-Zulassung angeben. Die steppt da oben umeinander irgendwo. Bin mir aber net sicher. Ich hab so viel Angst. Jetzt schauen wir halt einmal. Wir sind nicht allein. Jetzt erlauben wir uns mal einen lustigen Spaß. Haben wir ja zwei. Ich glaube, sie waren da drüben. Mister Alien, come and do your job. Wow! Hat's ihn schon, oder? Ah, okay. Er wird von der Türe schnabuliert. Steckt da in der Tür drin. San Cristobal Krankenstation empfiehlt Sie Ah, ist schon wieder weg. Ist schon wieder weg. Fernab der Heimat. So, Meister Schnürschuh. Eine unters Bett. Wo muss ich denn hin? Ach, das ist doch zum Kotzen! Hätt ich doch links rum müssen. Ah, doch net, ja. Böse Meats. Böse Meats. Ah! Böse Meats. Böse Meats. Brave Meats. Ah, jetzt is weg. Besuchern ist das Rauchen untersagt. Turner, hier unten in San Cristobal ist was passiert. Sperren Sie alles ab, damit niemand den Tatort stört, bis Garcia mit der Spurensicherung kommt. Das bleibt vorerst unter uns. Absolute Verschwiegenheit. Auf der Station sollte jetzt wirklich besser keine Panik ausbrechen. Und noch was. Wenn ich rausfinde, wer das an Ransome weitergegeben hat, dem werde ich seine scheiß Dienstmarke zu fressen geben. Er taucht auf. Jetzt müssen wir den ganzen verfickten Weg wieder zurück. Ach, da is die Stromanlage. Ich vermut in die Stromanlage. Faselt irgendwas von Seegson Sonderrechten und hat sich das ganze Theater aus nächster Nähe anschauen können. Dies ist ein ernstes Problem. Das Letzte, was ich brauche, ist, dass dieser Ransome Schwierigkeiten macht. Waits, Ende. Samuels, ich habe die Medikamente. Wir sind an der Transitstation beim Empfang der Krankenstation. Ripley, wir haben Schüsse gehört. Und wenn wir die gehört haben, dann hat die Kreatur das auch. Wow, no shit, Sherlock. Ah, in die Lüftungsschacht is mer besser. Na, da gefällt's mir überhaupt net! Nein! Oh! Bist du gelähmt, Alter? Seriously. Alles klar, meine Damen und Herren. Die ganze Scheiße nochmal von vorn gibt's in Teil 6. Ich hab jetzt keinen Bock mehr. Ich hab jetzt keinen Bock mehr. Mistviech, verschissens Kruzifix. Ich sag merci fürs Zuschauen. Stream geht in 3 Minuten gleich wieder weiter, bin gleich wieder da. Teil 7. Haben wir überhaupt bei Teil 7? Ich hab keine Ahnung. Spätestens nach fünf Teile weiß ich aber nicht, was los ist. Also das Mistviech ist auf schwer. Nicht ganz so dumm wie auf mittel. Ja, zieht sich natürlich dann wieder künstlich in die Länge, vor allem weil man wieder da anfangen muss. Jetzt muss ich den ganzen Scheißweg nochmal laufen, die drei Typen wieder killen lassen, die Medikamente einsammeln. Na gut, ich sag merci fürs Zuschauen. Wir sehen uns in Teil 7 oder 6 oder whatever im nächsten auf alle Fälle. Habe die Ehre.